Thomas ist drauf. Jo. Hallo liebe Simson-Freunde, grüße Tobi, grüße Thomas. Hi. Hallo. Wir haben heute den nächsten Motor. Sollen wir mal gucken, was da dran kaputt war? Das war der Motor. Darf ich Grüße ausrichten? Klar, immer. Liebe Grüße an Patrick. Das ist nämlich Patrick sein Motor. Da war dieser wunderbare dieser Kettenantrieb drin, der schon Locken hatte. Ne? Also, Genau, und ich habe jetzt gerade mal die Lichtmaschine runtergebaut und man gucke da. Also das ist dann eine nicht verklebte... Vergossen. Vergossen, ja, verklebt, vergossen, also diese, wie heißen sie? Die haben so eine spezielle Kennung, die 3-Buchstaben-Kennung. Das ist eine, die hat nur 2-Buchstaben-Kennung. Also das ist eine andere, damit ihr das mal gesehen habt, wie die Dinger aussehen. Nämlich so. Thomas, ist jetzt nichts Wichtiges hier. Das ist Elektrikkram und das interessiert keine Sau. Doch, mich. Genau, also das ist die Wabe. Steht auch drauf, dass es eine Wabe ist, ne? Und die Dichtkappe sieht man noch, ja, nicht, also unverformt aus. Die sehen auch gut aus, Tobi. So, also der Simmering ist erstmal nicht richtig eingesetzt, also das ist auf jeden Fall. Aha. Aber die Dichtkappe ist noch gerade. Also die ist. Und da hat es jemand schon mal ausgeglichen. Du hast gesagt, Öl hast du rausgenommen. Wusstest nicht mehr ganz genau, gell? Ja, ich glaube, wir haben es rausgenommen. Ja, werden wir dann sehen. Aber die Schrauben waren mal ordentlich. Ja, die waren nicht zu fest und es sind auch Muttern mit Sockel. Ich habe das richtige Wort verwendet. Mach ein Kreuz an den Kalender, bitte. Apropos Kalender, ne? Guck mal da oben. Ostoase hat mir einen Kalender geschickt. Ah. Dankeschön. Der Weihnachtskalender. Kannst du mal runternehmen. Kannst du von Tobi mal dir illustrieren lassen. Illustrieren? Ja. Tobi, du erzählst doch immer so gerne. Du beschreibst doch immer so. Nichts. 75 Gramm. Oh, guck mal. Auch wieder einer. Ja, auch wieder einer. Ja, wie gesagt. Der Jochen. Der Jochen. Was macht ein Onkel Jochen? Und der hat aber einen gierigen Zylinder drauf, der Kollege, wa? Mit ZT? Weil der hat hier eine Zentrierung. Ja. Schreibt es mal in die Kommentare, wer sich da auskennt. Ne? Also, da gibt es garantiert welche, die sich da auskennen. Ja, auf jeden Fall ein Tuning-Zylinder. Oh, Pommes fallen auch raus. ZT Tuning. ZT, wunderbar. Geil. Also, ich hab's heute mit den Sachen, die runterfallen. Also hat Patrick sich schon mal was Scharfes drauf gesetzt, ne? Oder so. Ja, ich glaube, er hat mal gesagt, er möchte. Was möchte er denn? Er möchte ein bisschen vom Fleck kommen und er könnte jetzt auch nicht zu die Hunger hauen. Aha. Ja, da bräuchte ich jetzt doch mal mein Kolbenwerkzeug. Den Dorn. Der ist hinten beim Thomas drin. Die Tüte. Ja. Primärantrieb ist auf jeden Fall zu machen. Dann schauen wir mal rein in das Geheiligte. Bisher haben wir ja noch keinen Fehler gefunden. Oh, die sind leicht. Ja, die habe ich nicht mehr fest angezogen. Haben wir schon offen gehabt. Die. Aha. Weil? Weil der ja so etwas vor sich hingeklappert hat. Ah. Und das meistens, weil der Primärantrieb dann locker war, ne? Ja, und zwar richtig locker. So, wir haben hier auch schwarzen Simmering. Das heißt, der ist noch von DDR-Zeiten der erste. Hat noch keiner sozusagen ein anderes Warum Farbe. die ja nicht wieder in schwarz bauen? Das sind so Details, die regen mich auf. Ich will mir da jetzt nicht so ein braunes, hässliches Ding reinklatschen.
Deswegen nehme ich einen blauen, auch wenn der ein bisschen schlechter ist, aber ich nehme einen blauen. Ja, die Frage, ist er denn schlechter? Da haben wir jetzt festgestellt, dass der blaue er auch gar nicht nochmal so schlecht ist. so eine extra Lippe hat. So eine Staublippe. Gut. So. Gut. Thomas, der ist erstaunlich ölfrei. So, nur handfest. Der sitzt mir aber auch ein bisschen sehr tief, ne? Aber von der Sache her sieht er erstmal nicht schlecht aus. So, eingelaufen. Sehr schön. Neu machen. Ganz sicher. Gut. Hast du das gemacht, Thomas? Nein. Da hat jemand schön gemacht. Genau. So. So, also mit dem Lappen kann man das wunderbar auch mal machen. Das ist auch recht schonend. So. Wieder das Ding. Da werden einige widersprechen. Werden einige widersprechen, das ist richtig, ja, aber zur Montage. Die Montage nehmen wir das so. Die Kupplung sieht noch recht okay aus. Hat er gesagt, dass sie Probleme macht? Nee, gell? Ausgeglichen war sie auch. Einmal. Nö, war sie nicht. Nur einmal ausgeglichen. Da fehlt eine. Und zwar gehört eine hier oben drauf. Das muss sein, und dann kommt das Zahnrad auch ein Stückchen höher. Und dann machst du dir nämlich den Antrieb nicht so zur Sau. Und was davon einen schönen Sägezahn hat. Siehst du den? Ja. Kann man schön erkennen, ne? Erstens sitzt er zu tief und zweitens Runtergenudelt. ist er runtergenudelt. Ja, genau. So, du hast gesagt, du bist Viech, Tobi. Mal gucken, ob ich auch so ein Viech bin. Nee. Viech, Tobi. 1, 2, 10. Halt, hier ist er. Ja. Hattest du schon angezogen, ne? Ja, der war. Nee, Thomas, also in dem Bereich kriegst du nicht fest. Guck mal. Ja, der war ja irgendwie schon krumm und Ja. halb Also, abgekehrt. wenn du dann hier oben in dem Bereich drin hast und hier unten so weit raussteht, kriegst du nicht fest. Da muss ganz genau parallel sein. Das ist leider so. Da ist nicht viel Platz da. Ist auch gewollt. Aber machen wir eh neu rein, ja. Gut. Also in dem Bereich hat es erstmal keine Fehler gehabt. So. Dann die hier, die ist in Ordnung. So. Rasthebel. Der ist noch eingerastet. Alter, wieso sitzt denn das Ding so fest? Hä? Da hat man auch schon böse Sachen gesehen, gell? War böse eingefeilt hier oben. Hat auch schon eine Nase dran, aber gut, geht noch. Ist auch sehr locker. Der ist noch okay. Das Ding ist auch vorhanden. Das passt auch. So. Dann 8. Achter. Rausnehmen. Das muss man dann eh ganz rausnehmen, weil das ist Plastik da drin. Das sollte nicht zu warm werden, ne? Genau, und wenn ich den Motor nachher erwärme, macht das so den Flüchtigen. Dann sagt das Ding, adieu, goodbye. Es war so schön, mit euch zwei. Ne? Da ist er. Und? Und Der ist noch ganz. Das Ding sieht noch gut aus.
Gummidichtring ist natürlich schon hinüber. Das Ding sieht auch gut aus. Da gibt es auch solche Teile, da passt die Feder nachher gar nicht. Das ist dann so. Und das sollst du da einbauen, das geht nicht. Der hier ist in Ordnung. Ha? Alter, kein Riss, kein gar nichts. Ist auch nicht, naja doch, ein bisschen. Springhangzange. Hat gut Spiel, gell? Aber wahnsinnig viel Spiel. Schätzungsweise 5, 6 Zehntel. Ja. 1 sollte er haben. Und wenn der erste eingelegt oder Leerlauf eingelegt ist, kannst du das Ding auch rausnehmen. Genau. Ist auch locker. Brauchen wir neu. Ja. So rum geht doch auf. Ja. Ja. Warum geht er nicht auf? Das ist gleich zugebrochen. Ich glaube auch. Alter, Also das hat schon mal nicht geklappert. das kommt nicht. Zum Klappern. Ja, das ist aber auch alles fest. Alles gut. Fester als der andere Schwenkhebel. Gut. So. Geht's am Stift vorbei oder nicht? Das ist immer die große Frage. Ja, ich höre, Tobi. Getriebeentlüftung, original. Ja. Wo ist dieses Loch? Über dem Ritzel. Zeig mal her. Alter. Super, da ist er. Jawohl. Also es geht raus. Wunderbar. Wo ist das Loch? Das Loch ist da. Da ist das Loch. Das ist ein Loch? Ja. Siehst du das Loch? Nee. Warte mal, warte mal. Ja, Tobi, siehst du es jetzt? Siehst du das Loch? Ich sehe das Loch. Du musst weiter rüberkommen. Ach, da oben zwischen den Zahlen. Ja, genau. Alles klar. Verstehe schon. Weil muss ja bloß Luft durch. Das braucht ja nicht so groß sein. Ne? Warum? Hast du ein Problem mit der Entlüftung? Nee, aber ich werde eine Getriebeentlüftung auf den Kupplungsdeckel machen mit so einem Pinöpel dran. Und da steht geschrieben, originales Entlüftungsloch bitte verschließen. Und da musst du natürlich wissen, wo das ist. Jetzt musst du Gewinde reinschneiden, dass du mit einer Schraube zuschrauben kannst. Hier kommt ein Klecks Metallkleber drauf und so das. Eingelaufen, unten hängen geblieben. Genau. So. Da ist er. Tja, gewusst wie, wo und warum. Ja. Und jetzt ist noch dieser kleine Sicherungsring irgendwo drin wahrscheinlich. Und schon ist er da. Und schon ist er da. Genau. So. Kann man leider nicht anders machen. Muss irgendwie raus. So, und dann nehmen wir wieder eine kleine Tüte und tüten das wieder ein. So. Gut. Na, sonst kommt das Zeug nämlich immer abhanden. So. Gut. Was haben wir noch? Neu machen. Was? Ja, aber das Zeug muss auf jeden Fall, den kleinen Ring behalte ich da und dann ist das schwarze Teil ganz gut, dass man es wiederfindet. Also. Sonst schmeiße ich die Tüte irgendwann weg, weil ich denke, es ist leer. Aber wo war denn der hier an dem anderen Motor? War der auch mit dran? Der Gummi? Ja. Keine Ahnung, gell? So, jetzt. Oh, das war deutlich. Der ist aber schnell gegangen. Der war schnell. Gut. So, 1, 2, 3, waren alle drei da. So. Schlagschrauber oder Kraftschrauber. Schlag oder Kraft? Ein Lappenschrauber. Mit dem Lappenschrauber geht das. Der Lump.
Der ist gut fest. Also der hat auch nicht geklappert. Nee, das war schon das Ritzel, was da. Also der ist wirklich, also wer den geschraubt hat, das muss ein Riese gewesen sein. Da hast du mit einem anderen Feuerzeug angemacht. Aha. So. Guck mal, alle Lager gleich mit rausgekommen. Das ist schon mal richtig. Das schwimmt ja wirklich. Das Teil. Oder? Ja, er hat aber ganz schöne Qualmwolken hinter sich hergezogen. Ja. Und das ist hier typisch 6000 Lager. Guck mal. Tut das nur, dass das so wackelt? Das ist hin. Das 6000er. Und sowas von. Flim, flim. Sehr schön. Also das 6000er Lager ist am Eimer. Man sieht hier auch, da ist eine Unterlegscheibe zwischendrin. Also das Zahnrad kann nicht am 6000er Lager schleifen. Hier sieht man es mal schön. Hatte ich vorhin beim letzten Motor mal gesagt, dass hier oben eine Unterlegscheibe fehlte. Die müssen wir übrigens auch noch aufschreiben, dass wir die noch kaufen müssen. Das wäre soweit in Ordnung. Das wackelt auch sehr. Das muss auch neu ausgeglichen werden. Das ist richtig, hat richtig viel Spiel. Das nehmen wir nachher noch auseinander. Genau. Dann haben wir hier da das Lager, das ist irgendwie gekapseltes. Das kenne ich nicht, dass man das gekapselt ist, weil da drin ist eigentlich schön viel Öl, dass das eigentlich schmieren sollte, das Lager. Und warum hätten da jetzt jemand ein gekapseltes verwendet? Unwissenheit oder keine Ahnung. Wusste nicht warum oder ich weiß es nicht. So. Und dann wieder warm machen und das gleiche von vorne. So. Was? Nee, ist gut geschmiert. Die ist sehr, sehr gut geschmiert. Die schwimmt im Öl. Also die ist ölgebadet sozusagen. Gut. Ja, das ist alles noch drin geblieben. Das holen wir später raus beim Saubermachen. Den hier. Ja, der kommt schon ganz alleine. So. Und dann noch den da. Also wie gesagt, gekapseltes Lager brauchst du ja gar nicht. So, das war's. Ja, der war wirklich richtig gut zusammengesaftet. Alles klar. Ja, nicht viel dran, aber schon ein paar Neuteile. Also Primärantrieb. Kupplungskorb war nicht richtig ausgeglichen. Das war das größte Manko, aber ansonsten 6000er Lager am Eimer. Oh, das sieht auch gut aus. Guck mal hier. Hier. Siehst du das? Das da. Jetzt ist es abgebrochen. Spini. Also das ist ja sozusagen gar nicht verputzt. Aber jetzt. Genau. Super, ja. Also Motor werden wir dann sauber machen und dann neu verbauen. Alles klar. Ja, wenn es euch gefallen hat, dann hier gerne Daumen hoch. Ansonsten Abo-Button, Daumen, Glocke.
Und dann geht es wieder weiter beim nächsten Mal mit den nächsten Sachen, die wir hier zerlegen, beziehungsweise gucken, ob alles in Ordnung ist oder wieder regenerieren. Alles klar, bis dahin. Ciao, ciao. Ciao. Ciao.